auch nochmal etwas, wo ich da auch gerne nochmal erwähne, weil ich das sehr oft sehe und wo Popularität oder Fame dir einen riesen Strich durch die Rechnung kann machen, wortwörtlich durch die Rechnung, dass wenn man sich Fame oder Popularität wünscht, mehr Bekanntheit als Musiker oder Musikerin, das auch sehr schnell dazu führen kann, dass man schlechtere Deals eingeht. Oder die annehmen tust. Und ich erwähne das auch nur, weil das die Story ist von ganz, ganz vielen Künstlern. Egal ob nationale Künstler in der Schweiz oder internationale, wo ich da sehe, wo halt wegen einer Fame-Geilheit oder weil sie denken, sie kommen jetzt weiter oder werden bekannter durch den Move, wären sie eher dazu bereit, einen schlechteren Deal einzugehen. Und wenn ich von schlechteren Deals rede ich von Deals, die weniger Geld für dich geben. Darum versteht ihr vielleicht auch, wieso ich beides in die Überschrift da habe. Weil, dort so viel dazu. Und wenn es darum geht, dass in Verhandlungen sind, egal was das jetzt für Verhandlungen sind, weil das könnte man jetzt noch ewig weiterspannen. Und für das reicht die Zeit jetzt da nicht mehr. Aber wenn ihr in Verhandlungen sind, müsst ihr in dem Aspekt einfach immer verstehen, dass eine sehr grosse Macht hinter einem Nein kann dahinter stecken. Was heisst das? Dass ihr nicht jeden Deal, jeden hundsverlocherte Deal oder jede Vereinbarung eingehen und dass es oftmals vielleicht besser ist, wenn wir zu früh in Situationen sind, wo man nicht annehmen sollte, dass man dort einfach ein Nein durchgibt, weil anstatt jetzt einen schlechten Deal einzugehen, weil man das Gefühl hat, das bringt einen jetzt weiter, aufgrund von Cloud, aufgrund von Fame oder aufgrund von etwas. Wenn das Geldmoves sind, dann kann ich das respektieren, wenn man sich das überlegt. Aber vor allem am Anfang von seiner Karriere oder als Newcomer oder Newcomerin sollte man sich gut überlegen, was man für langfristige Vereinbarungen man da eingehen und was man für Sachen unterschreiben, weil die ersten paar Deals, die man eingeht, egal mit welchen Vertragspartnern, egal was das für Leute sind, werden meistens nicht von Vorteil sein. Das sind nicht die besten Deals am Anfang von einer Karriere, das ist nie so, weil man halt nicht einen Boden hat, mit dem man verhandeln kann, weil man irgendwie nicht viel hat. Und dort kommt eben das Sprichwort rein, man darf keinen Schritt überspringen, weil wenn man halt versucht, Schritte zu überspringen mit Popularität oder Bekanntheitsgrad, wo man erhöhen plötzlich über Nacht, dann ist man auch schneller gewillt, einen schlechten Deal einzugehen. Und ich sage das nicht aus Gründen, weil ich das nicht selber gesehen habe, sondern genau wegen dem, weil ich das oftmals selber gesehen habe, dass es sehr verlockend heutzutage noch sein kann, dass man einen schlechten Deal eingeht, um kurzfristig vielleicht mehr haben, aber langfristig dafür eine beschissene Situation haben.